Hallo und herzlich willkommen zum 15. Review auf unserem Kanal. Ich bin der Patrick. Ich bin der Salvo. Und heute stellen wir euch den Tuning Trigger für die Glock von Apex Tactical vor. Um genau zu sein, geht es um das Action Enhancement Kit mit Triggerbar für die Glock Generation 3 und 4 Serie. Das Set passt zu den meisten Glock-Pistolen mit zweireihigem Magazin von der dritten und vierten Generation. Nicht passen tut es zu den Modellen, die das Kaliber 10 mm, 45 ACP oder 45 GAP verschiessen tut. Eine genauere Beschreibung, zu welchen allen Modellen es passt, findet ihr im Videobeschreib. Ausgeliefert wird das Ganze in einer Plastikverpackung. Die kleinen Teile dort in einem kleinen Rippsäckchen drin. Im Lieferumfang dabei ist natürlich der Abzug selber, wo bereits an der Triggerbar montiert ist. Dann haben wir noch einen neuen Connector und einen neuen Planger. Und das ist der Lieferumfang von dem Set. Der Abzug ist aus hochwertigem Aluminium. Er hat abgerundete Kanten, dass es angenehmer ist zum Bedienen. Die Abzugssicherung ist auch noch vorhanden. Der Triggerbar ist original von der Glock aus der Gen 3. Der Planger und der Connector sind sehr schön poliert, sodass sie sicher nicht kratzen. Mit dem Set wird das Abzugsgewicht ca. um ein halbes Kilo verringert. Der Abzugsweg wird auch leicht verkürzt. Der Druckpunkt, sprich das Auslösen, wird weniger schwammig, aber vor allem wird der Resetweg extrem verkürzt. Die Installation ist relativ easy. Für das haben wir euch ein separates Video gemacht, das findet ihr in der Infobox. Mein Fazit zu dem Kit ist ein bisschen gemischt. Zwar ja, das Abzugsgewicht wird verringert, das Auslösen wird auch bedingt besser, da kommt es zwar recht fest darauf an, was man für eine Glock hat, weil er ist immer noch ein bisschen schwammig, nicht so fest, aber es ist immer noch ein bisschen da. Ganz klar die Stärke von dem Abzug ist der Reset, wo der so kurz ist, wobei mich hat das jetzt eher fast ein bisschen gestört. Ich finde das fast, also der Sicherheitsaspekt finde ich dort ein bisschen krass, dass man wirklich halt knapp nicht einmal einen Millimeter sich bewegen tut und man kann schon wieder schiessen. Für Leute, die möchten schnelle Schussabfolgen machen, muss man sagen, ganz klar, für die ist der Abzug gedacht. Für Leute, die das nicht unbedingt wollen, würde ich jetzt eher vielleicht etwas anderes empfehlen. Und für Leute, die sich allgemein informieren tun über Pistolen und Abzüge, dort würde ich eher die M&P mit dem Abzug von der Apex empfehlen. Ich finde, das ist das bessere Paar, kann man sagen. Ich bin relativ ähnlicher Meinung wie der Salvo. Durch das, dass ich den Abzug von der Glock original eigentlich gar nicht cool finde, finde ich es trotzdem eine Optimierung zum Originalabzug. Aber wie er halt auch sagt, M&P mit dem Apex Trigger, selbst ist wirklich eine Optimierung, also eine grosse Optimierung, und bei der Glock ist er eigentlich zu wenig Abstand vom Original-Trigger zum Apex-Trigger. Darum ja, nicht ein Must-Have für einen Glock-Besitzer. Aber eben, wenn man halt schnell will schiessen und so, ist es sicher ein cooles Feature. In dem Fall, das wäre es eigentlich auch schon für heute. Da noch ein Dankeschön an Gotcha GmbH, wo uns ein Stück zur Verfügung gestellt hat, damit wir das Review überhaupt haben können realisieren. Infos dazu findet ihr im Videobeschreib. Wie immer, Detailbilder gibt es auf unserem Facebook- und Instagram-Account. Wenn euch das Video gefallen hat, lasst doch ein Like da. Natürlich würden wir uns auch um jeden neuen Abonnent freuen. In dem Fall, danke fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal. Ciao, Ciao zusammen. Zusammen.